Heute besuchen wir die Burg Greifenstein. Sie liegt an der Straße Nummer 361 zwischen Gräflich-Neuendorf und Friedeberg. Sie sehen diese Straße auf dem Google Earth-Bild und circa in der Mitte ist der Hügel, auf dem die Burg erstellt ist. Die Burg ist heute eine Ruine und unterhalb des Burgberges, der in dem grünen Wald ist, liegt eine größere Gewerbeanlage. Und nun beginnt der Drohnenfilm von Wojtek Jaworski. Vielen Dank für diesen schönen Film. Sie sehen hier noch einmal die Lage der Burg mit dem Pfeil bezeichnet. Und nun hören Sie einige Ausschnitte aus Wikipedia von der Geschichte dieser Burg. Das Schloss wurde im 13. Jahrhundert vom Fürsten Glogow Konrad an der Stelle des ehemaligen Schlosses erbaut. Bis zum Ende des 14. Jahrhunderts befand sich in den Händen der Herzoge von Schweidnitz, des späteren böhmischen Königs Wenzel IV. 1419 ging es in den Besitz der Familie Schaffgotsch über und blieb bis 1798 in deren Händen. Im 16. und 17. Jahrhundert wurde die Burg erweitert und verstärkt, unter anderem durch den Anbau von Dachböden an die obere Burg und die Erweiterung der unteren Burg und des Eingangstores. Sie wurde zweimal von den Schweden belagert. 1639 verteidigte sich die Burg, wurde aber 1645 erobert. 100 Jahre später, im Jahre 1745, wurde es von der preußischen Armee besetzt und 1778 war es bereits eine starke Festung. Im Jahr 1799 wurde es teilweise abgerissen, um einen Bauernhof unterhalb des Schlosses zu errichten. Seitdem liegt sie in Trümmern. Derzeit befindet sich das Schloss in Privatbesitz. Die Architektur der Burg ist auch aus der Ruine noch klar ersichtlich. Die Burg bestand aus drei Elementen, der oberen Burg, der mittleren Burg und der jüngsten, gleichzeitig der am wenigsten erhaltenen unteren Burg. Der höchste Teil der Burg wurde auf dem Grundriss eines unregelmäßigen Fünfecks errichtet. Die mittlere Burg befand sich im Norden, während die untere Burg den größten östlichen Teil einnahm. In der Kapelle wurde an einer der Wände das Bild eines großen Greifs gemalt, nach dem die Burg benannt ist. Von der ursprünglichen Bausubstanz sind die Mauern der oberen Burg sowie Fragmente des Tores und des Eingangsturmes auf der unteren Burg erhalten geblieben. Während Sie sich an der Burg und der schönen schlesischen Landschaft erfreuen können, möchte ich ein Gedicht in schlesischer Mundart von unserem geliebten Heimatdichter Ernst Schenke vortragen. Es kommt ja bald die Dreschzeit und da hat
Ernst Schenker ein Gedicht gemacht: Brumme, Brumme, Draschmaschine. Brumme, Brumme, Draschmaschine, hinten muss gedroscher waren. Jedes macht ne helle Miene, gut war heuer in se Ahn. Draschmaschine, Brumme, Brumme, dreh dich Radler, Summe, Summe. Sattok, wie die Gorba-Flieger, das wird gute Kanagan. Wenn se waren zu Haufer Liga, wann ma in se Freude sahen. Draschmaschine, Brumme, Brumme, dreh dich Radler, Summe, Summe. Lange Struh, gormonsche Schiete, wer zu Schobern jetzt Geschicht. Kurz, nimmt mal gerne Miete, wenn's und Kernler nicht gebricht. Draschmaschine, Brumme, Brumme, dreh dich Radler, Summe, Summe. Dass der Müller seine Mühle, tichtig setzer Korn, Eischwung, Wulmer bis zur Obenkühle, olle Schufter, alt und jung. Draschmaschine, Brumme, Brumme, dreh dich Radler, Summe, Summe. Soweit das schöne Gedicht über die Draschmaschine von unserem Heimatdichter Ernst Schenke, der ja in dem typischen gebirgsschlesischen Dialekt gesprochen und gedichtet hat. Er ist, wie wir alle, vertrieben worden und hochbetagt in Recklinghausen gestorben. Er hatte übrigens auch in der Nähe am Zopten ein kleines Wochenendhaus und hat dort oft seine Wochenende verbracht. In dem Film über Nimptsch können Sie mehr über unseren Heimatdichter Ernst Schenke hören. Nun geht der Film langsam dem Ende zu. Ich wünsche allen Zuschauern Gesundheit und alles Gute. Bleiben Sie gesund und denken Sie an unsere Heimat Schlesien und vielleicht besuchen Sie sie auch einmal. Alles Gute, Gottes Segen und Schlesien, Glück auf! Blaue Berge, grüne Täler, mittendrin ein Häuschen klein. Herrlich ist das Stückchen Erde, und ich bin ja dort daheim. Als ich einst ins Land gezogen, haben die Berg mir nachgesehen.